Jetzt geht's los. Na bitte. 51,89. Das war's. Schade, schade, schade. 55, 1,8. Oh, der erste zählt ja noch. Da geht noch was, da geht noch was. Oh, go. 64, 65. Ah, jetzt hat er eine Lücke gemacht. Das Problem hat nochmal Schub nach vorne. Da geht noch was. Komm, das geht noch, das geht noch. Die 82. Und da geht er los. Jürgi im Eis. Ebenfalls 51,89. Schauen wir mal, ob das schafft, sein eigener Pol zu überziehen. Was jetzt? Ei!